Christtagszeit ist ja in einer gewisser Form ein ganz speziell, aber bald magisch Zeit. Dafür geht eine Reportage los verzaubert, und zwar vom Emma. Wir haben direkt gefragt, wer dann überhaupt zum Zauberer gekommen ist. Ma am Anfang ganz klassisch war an eng Boutique an dann ich die Zauberküche gesehen als klein Kind von 8 Jahren. Da war ich so, Mama, kannst du die Zauberküche kreieren? Und meine Mom hat mir sie da gekauft. Und zu dem Zeitpunkt konnte ich mal noch nicht die Erklärungen zu den Tricker lesen. Das heißt, meine Eltern mussten mir sie als erst vorweisen und dann erklären. Ich habe nie aufgehalten zu üben und dann noch viel durch YouTube-Videos gelernt, eben wie einen Trick am besten präsentiert. Und wirklich viel bei Leuten gehen und immer Tricker weisen, egal ob es funktioniert oder nicht, einfach Erfahrungen sammeln. Und jetzt sind ich bei einem Punkt, wo ich regelmäßig Auftritte habe, ob Kindergeburtstag oder auch Geburtstagsfeiern oder an Restaurant und so. Aber ja, das ist schon cool. Also es schon mega viel Inspirationen, auch unter anderem den David Copperfield und den David Goldrake, weil hin lo do ass, wo ich auch einkehr will hin, also hin lebt eben für seine Zauberei. Und das ist nicht so einfach für das als Lützeburger fertig zu bringen, aber das ist auf jeden Fall auch mein größter Traum. Und schon mega viel Vorbilder, zum Beispiel auch viel Deutsche, aber auch an Engländer oder Amerikaner am Anfang über die ganze Welt ein bisschen verteilt. Einerseits bin ich an einer Künstleragence vom Steven Pittman, Designing Entertainment heißt die. Und andererseits habe ich auch meine eigene Website aufgebaut, also emmaschutz.com, alles klein geschrieben. Und da kann ich mich buchen. Und momentan stehe ich am Anfang von meiner Karriere, das heißt, ich will quasi alles tun, wenn nicht gerade Motzen an der Prüfungszeit ist, für einfach Erfahrungen zu sammeln und so viel Shows wie möglich zu machen. Natürlich hat Emma auch dem Ulzig-Kanal einen extra Zaubertrick gewiesen. Moin und herzlich willkommen heute zu einem neuen Trick mit mir, mit Emma. Heute habe ich heute einen Rubik's Cube mitgebracht. Den kann ich heute gerne kurz vermischen. So. Und was wir mit dem machen, ist, wir machen den heute an ein Tut dran. Aber was geschieht, ist, den verschwindet. Also an unser Tut. Oder lässt sich vom Salven, das geschieht natürlich auch eins so. Das klappt nicht immer als Trick. Aber für die Skeptiker oder nee, das ist kein zweiten Rubik's Cube an der Tut.